Hallo meine Lieben, heute verschönern wir diesen einfachen Filzhut mit diesen Blumenhaarbändern. Zieht die Bänder über den Hut und zieht sie an die richtige Position. Die beiden Lücken hier an den Seiten können wir super mit unseren Haarspangenblumen ausfüllen. Einfach anstecken und fertig! Den grünen Hut kombinieren wir mit einer blumigen Hawaii-Halskette. Legt das Band um den Hut, zieht es etwas zusammen und fixiert es mit einer Sicherheitsnadel. Und schon habt ihr einfache Filzhüte zu einem farbenfrohen Hingucker verwandelt. Viel Spaß beim Nachmachen! Untertitelung des ZDF für funk, 2017